gab eine Prinzessin, die hatte eine goldene Kugel von ihrem Vater gekriegt. Und damit ging sie immer zum Brunnen, wo der Froschkönig drin war und wohnte. Und spielte mit der goldenen Kugel. Muss um dich nicht bangen, ich werd die Kugel fangen. Ich muss um dich nicht bangen, ich werd die Kugel fangen. Das war meine Kugel! Meine Kugel! Und sie weinte bitterlich. Da kam der Froschkönig raus und fragte sie: Was weinst du, Königstochter? Und da erzählte die Königstochter ihm alles. Ach, Königstochter, ich hol dir deine Kugel aus dem Brunnen, wenn du mich von deinem goldenen Tellerchen essen lässt, aus deinem goldenen Becherchen trinken und wenn du mir einen guten Nachtkuss gibst, nachdem wir zusammen Zappelduster gehört haben. Ach. Oh ja, das werde ich alles für dich tun. Hol mir nur wieder meine Kugel aus dem Brunnen. Abgemacht. Abgemacht. Die Prinzessin versprach es und der Froschkönig gab ihr die Kugel zurück. Sie nahm sich die Kugel und rannte fort nach Haus. Der Frosch sagte: Halt, warte, Königstochter, ich kann nicht so schnell. Aber die war schon zu Hause. Und da klopfte es beim Essen an die Tür. Und der Vater sagte: Nun geh und mach die Tür auf. Ja, lieber Vater, sagte die Prinzessin und machte auf. Huch, da ist ja gar keiner. Hallo, hier unten, ich bin's, der liebe Frosch, dein Kugelretter. Ich sehe niemanden. Und der Vater sagte: Was ist da gewesen? Die Königstochter antwortete: Nur ein Frosch, der ganz eklig aussieht. Und da sagte der Frosch: Quak, quak. Der hat mir versprochen, dass ich von ihrem goldenen Tellerchen essen darf und aus ihrem silbernen Becherchen trinken darf. Und beim Abend hat mir versprochen, einen guten Nachtkuss zu geben. Da sagte der Vater: Du lässt sofort diesen liebenswerten Frosch hinein. Denn wie heißt es so schön? Was man versprochen hat, das muss man auch halten. Aber er ist glitschig. Egal. Und er hat so komische Augen. Egal. Aber er ist viel kleiner als ich. Du öffnest jetzt das Tor. Dann aß er von ihrem Tellerchen und trank aus ihrem Becherchen, sodass die Königstochter keinen Hunger mehr hatte und nichts aß, nichts trank. Ich, der Frosch, freue mich schon so, gleich werde ich geküsst. Denn wie heißt es so schön? Vorfreude, schönste Freude. Dann kam der Abend und sie sollte ihn küssen. Sie küsste ihn ganz vorsichtig, obwohl hatte sie ein wenig, war ihr der Frosch eklig. Und sie fiel in Ohnmacht. Aber der Frosch war wieder ein Prinz. Dann wachte sie auf und sie heirateten. Denn wie heißt es so schön? Ende gut? Alles gut. Küss mich, schönes Kind.